Hallo, ich bin Mila und mein magisches Haustier Mofel kann sich in alles verwandeln! Wollt's! April! Mofel, verwandle dich in einen Ball! Ich wünschte, ich könnte mich auch in lustige Dinge verwandeln. Ich habe eine Idee! Hä? Glutzer Mops kann uns in magische Haustiere verwandeln. Kannst du uns in Morphels verwandeln? Lasst uns ein Spiel spielen! Wer am höchsten hüpfen kann, der gewinnt! Hahaha! Mach einen Morphel! Was? Nein! Toll! Morph-Helikopter! Wow! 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 Morph-Win! Ist das Mr. Vanderbils? Das kann nicht gut sein. Folgen wir ihnen. Versuch zu landen, April! Das ist... Äh... Nee, hier! Einfach... Ah! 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 Oh nein! Sie haben den Kran getroffen! Auf Gettbeil! Ah! Offen ist okay, aber der Kran wackelt noch. Keine Sorge, Bilder, Mary. Ich bin hier um... Ah! Schnell, Morphel! Verwandle dich in ein Flugzeug! Ah! Juhu! Juhu! Puh! Diesmal will ich ein Roboter sein! Juhu! Juhu! Uh! Ups! Tut mir leid! Ich habe eine andere Idee, um ihn zu fangen. Lass uns zusammenarbeiten! Juhu! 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 Stoppt jetzt hier! Juhu! Juhu! Ja, wir haben es geschafft Ihr zwei habt in der Stadt für viel Ärger gesorgt Es tut mir leid, Mila und Morphel Ich sollte kein Morphel mehr sein Kannst du uns bitte zurückverwandeln, Glitzer-Morphel? Nein! Ich hatte so viel Spaß Es hat Spaß gemacht Aber ein Morphel zu sein war so schwer Ich bin froh wieder, ich selbst zu sein Es kann nur einen Morphel und eine April geben Und ich liebe euch beide